Ob leichtes Gelände, Forstwege oder wo auch immer abseits von Asphalt, der Wave Cabrakan 5 ist dort zu Hause. Dieses Mizuno-Modell ist ein gestützter Trail-Schuh. Und wie es sich für einen Trail-Schuh gehört, ist die Sohle stark profiliert und gibt guten Grip auf verschiedenen Untergründen. Eine gute Pronationskontrolle erhält der Läufer durch die doppelte Wave-Technologie auf der Innenseite. Wave-Technologie und AP-Plus Zwischensohlenmaterial garantieren eine angenehme Dämpfung. Das Obermaterial ist schmutz- und wasserabweisend und an besonders beanspruchten Stellen verstärkt. Rein in den Mizuno Wave Cabrakan und ab ins Gelände. Wenn du diese Erfahrung machen möchtest, dann geh einfach in eine unserer Runners Point Filialen und hol dir dort diesen Schuh oder bestell ihn gleich hier im Shop unter www.runnerspoint.com. Untertitelung des ZDF für funk, 2017